A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Heute, vor 1426 Jahren, stand der Gesandte sallallahu alaihi wasallam am Abend in seinem Zelt, besorgt, aufgewühlt und schlaflos. Er stand in innigem Gebet, denn was nun bevorstand, war eine Art Reifeprüfung für die noch junge islamische Gemeinschaft. Zum ersten Mal würden sie sich ihren verbissenen Peinigern, dem Herrscherstand der Quraysh, entgegensetzen im Kampf. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam wusste um die Wichtigkeit dieses Moments. Die Zukunft hing vom Ausgang dieser Schlacht ab, der Schlacht von Badr. Bis in die frühen Morgenstunden stand der Gesandte sallallahu alaihi wasallam im innigen Gebet und bat Allah subhanahu wa ta'ala darum, der Umma den Sieg zu geben. Nicht einmal sein engster Freund Abu Bakr konnte ihn beruhigen, indem er sagte, Allah wird dich erhört haben, Allah wird dich erhört haben. Wann bist du zum letzten Mal so inbrünstig im Gebet für die Sache Allahs gestanden? Da standen sie also am 17. Tag des Monat Ramadans im 2. Jahr der Hijra. 300 gläubige Männer und Frauen, schlecht ausgerüstet, ohne Reittiere, ohne größere Waffen, gegen eine 1000 Mann starke Armee, bewaffnet bis auf die Zähne. Doch sie hatten eine Geheimwaffe, deren Kraft nie zu unterschätzen ist. Sie hatten die Überzeugung, den Willen und die Bereitschaft, alles zu opfern, und sie hatten nichts zu verlieren. Entweder Sieg oder Märtyrertod, und beide Ausgänge wären ein Erfolg für sie. Solch eine Überzeugung ist kaum aufzuhalten, und die Kraft, die sich daraus entwickelt, ist so gewaltig, dass Allah subhanahu wa ta'ala darüber sagt: Ja ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. O Prophet, sporne die Gläubigen zum Kampf an, und wenn von euch 20 Überzeugte und Standhafte sind, werden sie 200 besiegen. Auf der anderen Seite waren Männer, die sich weltlichem Reichtums, Ruhms und Macht erfreuten. Diese Überlegenheit ließ sie in Bequemlichkeit verfallen. Sie waren sich ihres Sieges sicher, und viele der antretenden Quraysh hatten kein Interesse zu sterben. Das setzte dem Kampfgeist zu und war schlussendlich fatal. Die gläubigen Männer und Frauen führten den Ungläubigen durch ihre Überzeugung eine erniedrigende Niederlage herbei. Und sie trugen einen Sieg davon. Mit diesem stellten sie die Weichen der jungen islamischen Geschichte neu. Es war ein Wendepunkt, den sie herbeiführten, ein Paradigmenwechsel. Der Islam war nicht mehr nur ein Grüppchen von Gläubigen, Verfolgten und Unterdrückten und Schwachen, sondern er ist zu einer Entität gewachsen, die sich auch gegen Überlegene durchzusetzen vermag. Eine Signalwirkung, die weit über die arabische Welt hinausreichte. Damit legten sie das Fundament für eine vielversprechende Zukunft. Diese gläubigen Männer und Frauen setzten einen Meilenstein der Geschichte, der bis heute nachwirkt. Hätten sie nicht gekämpft oder verloren, dann wärst du vielleicht gar kein Muslim. Sie kannten den Ausgang der Schlacht nicht, und sie wussten auch nicht, was sie damit alles ändern würden. Aber sie hatten einzig und allein ihre feste Überzeugung. Nachdem dann der Erfolg des Islams allmählich deutlich wurde, kamen viele Menschen hinzu. Und so ist es, wenn der Erfolg deutlich wird, wollen plötzlich alle deine Freunde sein. Aber diese Ersten, die daran glaubten, sind nicht zu vergleichen mit denen, die dann dazustoßen, wenn der Erfolg sicher ist. Diese gläubigen Männer und Frauen waren durch ihre Überzeugung zu Pionieren und Pionierinnen, zu Weltveränderern geworden. Und so sagt Allah subhanahu wa ta'ala über diese Ersten: وَالَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. Und diejenigen, die als Erste glaubten, als Erste ausgewandert sind und gekämpft und sich abgemüht haben auf dem Wege Allahs, und diejenigen, die ihnen als Erste Zuflucht gewährten und ihnen halfen, ja, sie sind die wahren Gläubigen. Für sie gibt es Vergebung und ehrenvolle Versorgung. Heute, in einer Zeit, in der der Kampf
um die Herzen und den Verstand auf diskursiver, psychologischer und geistiger Ebene weitergeführt wird, musst auch du dich fragen. Es ist eine Frage der Einstellung, doch am Ende ist es das, was zählt. Bist du ein Pionier, eine Pionierin? Bist du überzeugt und trägst zur Veränderung bei? Oder bist du wie die, die warten, bis alles gesichert ist und kommen dann, um sich am Erfolg zu beteiligen? Denk darüber nach. Bis zum nächsten Mal. Assalamu alaikum wa rahmatullah.